Ihr heißt Simon Siesmann. Siesmann. Ihr seid der Präsident von der Landsmannschaft in Schensterhof, wie meine Eltern sind. Ja. Ihr kommt du in Verband? Jedes Mal, was kommt vor Versammlung. In Harz hat ihr gekommen von Nelly Wolf. Exakt. In wie viele Jäden sind noch im Verband, in die Landsmannschaft in Schensterhof? 80. 80? Ja. Und Sie kommen auf dem Bankett jeden Jahr? Sie kommen nicht. Sie kommen no, das macht man gut nicht. Ja. Sie sind nicht verdient mit Minte gehen. Ja. Allons-y. Wie heißt ihr? Pulvermacher. Und wo ist Ihr kleinen Nummern? Josef. Und von wann stammt ihr? Von Paris. Ihr seid geboren in Paris? Geboren in Paris, im 12. Arrondissement. Meine Eltern sind von Lodge und ich bin der Präsident von der Lodge Society. C'est doch du zwei Lodge Societies, nein? C'est du bleibst eins. Man hatte gewinnt für die Lodge. No? Gewinnt in der Landsmannschaft in Schensterhof. Auch. Auch. Oi. Auch. Und wie, ihr kommt du in Verband? Ich komme du, ja, ich bin du jede Montag und jede Mittwoch. Ihr habt es gelernt, das Bier von Nelly Wolf? Noch nicht. Ich such euch. Und ja, in Hart hat man noch het Ruchel und Robert Samacher. Ruchel, ihr kommt in Verband? Taimo, ich bin schon gewesen, einmal in Verband. Sie gewesen Jacinta, was hat du gesungen? Ihr habt sie lieb, Jacinta? Ja, ich bin im Chor mit Jacinta. Ja, das ist in Cercle Bernard Lazare. In Cercle Bernard Lazare, ja, in zwei Gruppen. Und die hast doch eine Schmiessgruppe dort? Eine Schmiessgruppe, ja. Ja, ich bin ein Teilnehmer von der excuse me, von der Spitzgruppe. In Robert, c'est du à Nuventa, in der Früh mit reden wegen sein Bier in Medem Center. Dem sind die. Dem sind die, ja. Und du bist zufrieden mit verkaufst du das Bier? Ja, es geht. Ja. Sachmenschen kaufen das? Sachmenschen kaufen das. Und sie rennen davon? Ich meine, also. Und du kommst schon in Verband oftmals? Das ist der erste Mal, wo es kommt. Das erste Mal, wo du kommst. Je me demandais où est-ce qu'il fallait faire. Moi aussi. Das ist meine Tochter, Maïlis, die älteste. Sie ist schon 28 Jahre alt. Und sie versteht ein bisschen Jiddisch, weil sie redet Deutsch. Aber die kannst nicht reden, Kai. Exactement. Und das ist der Dirigent von der Institution, wie ich arbeite schon 25, 26 Jahre. Sie ist gewähnt die Direktrice dort, der Dirigent, Madame Pradier Bernard. Und jetzt ist sie auf Pension. Das ist ein Haus, das hat sich beschäftigt mit Kindern, mit Frauen, die sind allein. Und sie bleiben dort ein Jahr und eine halbe und arbeiten mit sie wie Psychoanalytiker. Madame Pradier Bernard. Why did you come? Ah, il faut que vous me parliez en français parce que. Dites-le, pourquoi vous êtes venu? Pourquoi je suis venue? Parce que j'ai lu le livre qui m'a enchantée et en plus par amitié pour vous. Ich habe gefragt, wo sind Sie gekommen in Verband? Hat sie mir gesagt, was sie hat gelernt das Bier, hat es sehr hat nur für das Bier. Und sie sagt, sie liebt, sie ist ein Freund von mir. Voilà, tu guck. Vas-y. Und das ist Kathleen Gray, das ist eine Chavete von uns. Sie ist von Schottland. And zot gelernt to speak. So what do you think about that book? I thought it was very enjoyable. It had a very light touch, but at the same time there were undercurrents of seriousness. So it touched on subjects that were serious with a very, very light hand. And do you think someone who isn't Jewish can understand it? Well, of course, yeah. I'm not Jewish. I had no trouble understanding. Ich habe gefragt, was hat gemeint von das Bier, und sie sagt, das hat ihr gefallen. Und als sie, was sie nicht kann auch verstehen. Weil sie guckt.
Das ist Ayelet Katz. Sie lernt in Hebräisch schon 12 Jahre, eine Frau in Nier. Sie ist eine Schroldeke. מה את חושבת על הספר של נלי? זה ספר מצוין. אני מאוד מאוד נהניתי וגם למדתי הרבה מהספר. מה למדת? למדתי על המצב של האשכנזים הצרפתיים, האשכנזים היהודים הצרפתים היום, ודברים שלא ידעתי בתור ישראלית. Ich habe gefragt, wo sie hat gelernt zu spielen. Hat sie mir gesagt, dass sie es gelernt hat. Sie hat das auch gelernt wegen der Situation von der aschkenazischen Jiden in Frankreich. אבל מה המצב של האשכנזים בישראל עכשיו? בישראל האשכנזים מאוד חזקים מכיוון שהם תמיד היו בממשל, הם אלה שבנו את ישראל, את המדינה, לא את הארץ, והיום אין כמעט בעיות בין עדות, בין האשכנזים למזרחים. אז אני חושבת שמצבם בסדר גמור, הם מרגישים ישראלים, הם כבר לא מרגישים אשכנזים. Ich habe gefragt, Ayelet, was ist die Situation von der Ashkenazim in Israel? Hat sie mir gesagt, dass sie nicht mehr kein Problem zwischen der Ashkenazim und den Zwardim. Ah, bonjour, enchanté. Voilà, on va faire un petit truc. Alors que vous מדברים בעברית? מדברים בעברית? כן. Alors, vas-y. Oui, alors, das ist Madame Radford. Sie hat herausgegeben das Bier mit Daniel Radford. Sie ist eine Schroldeke. מה את חושבת על הספר של נלי? הספר מקסים, מאוד אהוב על התקשורת ועל הציבור, ואני מקווה שהוא ימשיך וימשיך להימכר בצורה כזו. זה מאוד טוב. את חושבת שיש מקום בשביל הספר הזאת בישראל? למה לא? התחלנו להפיץ אותו בארץ, ואני מקווה שהוא יתפרסם במהירות בתחום הפרסומת עצמה. Ich habe gefragt, si es du ein Platz für das Bier in Israel, und sie sagt mir, verwusst nicht. Vas-y, coupe. Berish. Berish Reis. Vas-y. Bernard Reis. C'est parti là? Das ist Berish Reis. Ich kenne ihn, hat schon gemacht ein Interview für SBS von ihm. Ihr wohnt nicht weit von mir. Wir wohnen im selben Quartal. À Montmartre. Neben Montmartre, Rue des Martyrs, à berühmte Gas von Paris. Ja. Und ihr kommt du in Verband? Ja, schon mit Jahren. Ihr habt es gelernt, das Bier von Nelly? Nein, ich bin auch schon der Mann, ich habe es nicht gelernt. Ihr werdet es kaufen? Verwusst nicht. Vergiss nicht. Tiens, alors là, il y a des trucs à filmer là-bas, toi, par contre, là. Je pense que toi, tu dois avoir des... Autour du buffet, là. Tu en as une, je t'en ai mis une. Est-ce que si tu parles, il y a quelqu'un qui répond? C'est donc fatigué, je
Versucht, dass er versteht, aber sehr recht. Est-ce qu'il est intéressant le buffet? Ah oui. En yiddish, réponds-moi. C'est du Hering, c'est du Zibelis, c'est du gehackte Leber, c'est du ein bisschen Wurst, et c'est du Brot, et c'est du ein bisschen Wodka. On commence par le buffet et ensuite on discute, c'est ça? Ja, dan halbt du mit dem Buffet und nachher geht man rein. Tu devrais... Ouais. Quand les juifs ils posent la question, les gars ils m'ont jamais posé la question. Oui. Charles Baron. Le meilleur. Ihr hat gemacht die Resistenz, ihr redet Französisch. Ich rede ein bisschen Französisch. Ihr redet ein bisschen Jiddisch. Aber es nicht. Mamelusche? Ja, ihr sind gewähnt in der Resistenz. Ja. Was ist geschehen mit euch in der Milchummetz? Ich weiß nicht, ich bin gewesen in der Stadt, die Männer sind gekommen, sie haben mir angehabt. In 3 Tage bin ich gewesen in Deutschland. Und warum sind die Hand gekommen auf den Movement gewidmet zu Spier Finelli? No, ich bin erst gekommen zu sein der Freund. Ihr habt das auch Chawairim, du? Überall. Überall, ich bin modest. Ihr seid der Cousine von Claude Berger, vous êtes un Restaurant, rue de Zekouf, un jüdischer Restaurant. C'est pas ma faute, c'est pas ma faute. C'est nicht euer Schild. Oui, c'est mon cousin. Ist euer Cousin. Et sa femme, c'est ma cousine. Et vous êtes aussi un cousin? Nein, ich bin nicht keine Cousine. C'est nicht meine Schuld. Sie ist euch vorgekommen. Hat mir gesagt, ist ein Cousin. Ich hab gehabt. Hein, c'est une chose. C'est bon, oui. Alors vous verriez l'interview que j'ai faite aux États-Unis, au musée de la presse à Washington. Ah bon? Quand je regarde, je pleure de rire tellement j'ai les rideaux, plus que d'habitude. Oui. Ah ouais. C'est bien comme caméra, comme ça. Regarde-le. C'est notre principale impératrice. Je suis pas inquiet. Non, j'ai vu pire. Oui, bien sûr, parce qu'on n'est pas forcément. Sinon, on passe pas. J'aurais monté le dos parce que devant, c'est Shame. Du me machen mit der Gaul. Tu parles du C'est pas vrai. Non. Mal. C'est nous les vrais Ashkenazes. Pas du tout. Pas du tout. Ils sont rien. Non, moi je suis un véritable. Pas du tout. Ouais, du Plätzl. Non. Ça c'est intéressant ça. Du pays Ashkenaz. Ah, c'est intéressant ça. Tu peux attendre. Moi je me mets là. Vraiment, tu bouges pas. Je bouge pas. D'accord, attendez. Kipzemier. Regardez-moi. Je peux donner là ou... Non, attends. D'accord. Ich bin viel lernen. Danke. On va le mettre à côté de lui. Voilà. Quel plaisir de parler. C'est bon là? Moi, Votre vrai nom c'est Baron? Non, c'est mon prénom c'est Charles. non, c'est le vrai nom ça. Non, mais c'est un Charlot. J'allais le dire, une langue. Il est francisé. Ihr kennt nicht reden kein Jiddisch. Non.
Und ihr sagt, dass ihr kommt von einem Ashkenaze-Land. Vous êtes d'un pays Ashkenaz. Ganz genau. Qu'est-ce que vous voulez dire? Tout à fait. Qu'est-ce que ça veut dire? Ben, je viens du pays Ashkenaz. C'est-à-dire, c'est où? Moi, je viens de la Sarre, c'est-à-dire de l'Allemagne. Ah, ich komme von Saarland. Von dem sagt er ist von einem Ashkenaze-Land. Quand est-ce que vous êtes venu? Wann sind ihr gekommen? Quand je suis venu, fin 34. 34. Et qu'est-ce qui s'est passé pendant la guerre avec vous? Was ist geschehen in der Milchumezeit? Nous étions jusqu'en 39 en Alsace, à Strasbourg. Et en 39, toute la population civile a été évacuée par l'État français, à la demande, je suppose, de l'armée. Et nous nous sommes retrouvés en Dordogne. Alle Menschen sind evakuiert geworden und er ist geblieben in Dordogne. Ihr seid zufrieden in Frankreich? Vous êtes content en France? Ça dépend de quoi? Je suis venu en France à l'âge de 6 ans. J'en ai 82. ist gekommen in Frankreich, wenn ist gewesen 6 Jahre alt, ist jetzt 82 Jahre und ist zufrieden für etliche Sachen und nicht zufrieden für etliche Sachen. Voilà. Il est content, il est en yiddish, ça y est, je viens de le faire. Je peux pas développer un peu. Un petit peu. Qu'est-ce que vous avez fait comme travail? Qu'est-ce que j'ai fait comme travail? Ben, jusqu'à l'âge de 16 ans, j'étais scolarisé, et notamment à l'école Hort à Périgueux. Et ensuite, pendant 2 ans, j'ai travaillé, j'étais caché chez un mécanicien de vélo à Ribérac en Dordogne. Et de là, quand la guerre a été finie, nous sommes remontés sur Paris, parce que notre appartement de Strasbourg était occupé. Ist gewesen Mechaniker für Velos, für ein Velociped. Und wenn die Milchume hat sich geendet, sind sie zurückgekommen nach Paris. Von dort, wie sie sind gewesen. Ihr habt Kinder, vous avez des enfants? J'ai 4 enfants. Hat 4 Kinder. 7 petits-enfants. 7 Einigler. Et 2 arrière-petits-enfants. 2 Ureinigler. Voilà. Qu'est-ce qui caractérise ce monsieur pourquoi vous avez décidé de l'interviewer? Parce qu'il a l'air assez sympathique. Ouais. Et est-ce qu'il a vécu, il parlait yiddish? Non. Je comprends, mais je ne parle pas. Versteht Jiddisch, aber redet nicht. Et pourquoi est-ce que vous comprenez le yiddish? Was versteht À ihr? force de l'entendre, et parce que finalement le yiddish ressemble quand même beaucoup à l'allemand. Comment se fait-il que vous entendiez beaucoup du yiddish? Il y a des gens autour de vous qui le parlent encore aujourd'hui? Aujourd'hui non, mais ma femme, mes beaux-parents étaient polonais d'origine et chez eux on parlait un peu le yiddish. Jiddisch ist ähnlich zu Deutsch, von dem versteht das. In der Schwieger sind gewesen und der Schwieger sind gewesen von Polen. Also hat gehört Jiddisch. Sie sprechen Deutsch. Ich spreche Deutsch, ja. Aber Sie lesen auch Deutsch? Sie lesen auch Deutsch? Wenig, schwierig. Ich frage ihn, sie redet Deutsch und sie lernt Deutsch und sagt mir, das ist nicht so viel. Ich habe keine deutsche Schule besucht. Nur so vom Sprechen. Ist nicht gewesen in einer deutschen Schule. Voilà. C'est pas mal, on verra bien ce qu'ils en font. Elle a un rang où on ne peut pas trop je sais pas, mais elle a